Wie fühlst du dich nach deinem zweiten Sprachaufenthalt? Okay, da muss ich jetzt einen fetten Schluck nehmen, weil die Frage wird wahrscheinlich ausführlich. Nein, es ist wirklich. Boah, ich bin ehrlich mit euch. Ich bin komplett ins Loch gefallen, als ich heimgekommen bin. Weil ich dort ein anderes Leben gelebt habe. Ich habe eben auch mal Abstand genommen von all diesen Problemen. Und ich habe dort neue Menschen kennengelernt. Ich bin so aufgeblüht dort. Ich bin zum Beispiel ein Mensch, ich habe mega gern, dass viel los ist, beziehungsweise dass jeden Tag mein Terminkalender voll ist und ich viel unterwegs bin, viele Menschen sehe, ich brauche den sozialen Kontakt und alles. Und gerade wenn ich Social Media Vollzeit selbstständig mache, dann arbeite ich halt hauptsächlich eigentlich daheim. In meinem Zimmer, wo ich auch schlafe und lebe und chille. So, wie ich komme ja sonst gar nicht wirklich aus meinem Loch oder habe den sozialen Kontakt, wie wenn du halt in die Schule gehst oder so oder arbeiten. Ja, darum, ich weiß nicht, ich habe das so geil gefunden, dass man dort, man war wie eine Family gewesen. Nein, ich muss wirklich sagen, mir ist voll das Dach auf den Kopf gefallen, als ich wieder zurückgekommen bin. Also es war allgemein auch mega schwierig gewesen, um wieder in den Alltag hineinzukommen da. Und die einen denken wahrscheinlich so: "Bro, chill mal, du bist 2 Wochen weg gewesen." Ich weiß auch nicht, wie das möglich ist.